Ich weiß, wo du bist. Komm vorbei. Ich bin in Mirano. Die Ehe, mir ist die Heimat gewesen. Es war genau die Ehe, die sie für unmöglich halten. Sie glühender Verfechter der großen Liebe. Die Liebe braucht nicht verfurchten zu werden. Genauso wenig wie die Sonne. Die ist da und die ist nicht da. Ich glaube an die Verliebtheit. An diesen schönen kurzen Moment. Kein Drama. Sind Sie jung, Giselle? Ja, überzeugter. Sie sind verheiratet. Wie waren Sie im Bett? War fantastisch. Darf ich Ihnen das Du anbieten? Wie hieß eigentlich Ihre Freundin Valerie? Ich liebe dich. Es ist schön mit dir. Schöner als mit deinem Mann. Der Ehe, man muss ja ein Volltrottel gewesen sein. Nein, von dem hat sie immer nur mit höchstem Respekt gesprochen. Aber es war eigentlich der Grund dafür, dass die fremdgegangen ist. War ich? Hattest du die Grüße, die zu verzeihen? Nein, der andere Fall ist, dass ich ihn verziehen hätte. Es wird nie wieder so sein wie früher. Das macht nichts.